Hallo meine lieben Foodlover, heute habe ich ein Rezept für dieses leckere Low-Carb-Gurkensushi für euch. Das ist ein super Snack für zwischendurch und hat nur wenige Kohlenhydrate und Kalorien. Ich habe das Gurkensushi mit Putenbrust, Paprika und Salat gemacht. Es schmeckt aber auch super mit Lachs und Avocado. Bei dem Belag sind eurer Fantasie keine Grenzen gesetzt. Für das Gurkensushi benötigt ihr folgende Zutaten: eine Gurke, ca. 100 Gramm Frischkäse, 10 Scheiben Putenbrustaufschnitt, eine halbe Paprika, etwas Salat und Salz und Pfeffer. Zunächst die Paprika in Streifen schneiden. Dann die Gurke der Länge nach mit dem Schäler in feine Streifen schneiden und auf ein Küchenpapier legen. Am besten eignet sich eine lange, dünne Gurke, damit ihr die Streifen mit dem Sparschäler gut abgeschnitten bekommt. Ihr könnt auch vorher die Enden der Gurke abschneiden, damit eure Streifen alle gleich lang sind. Die Gurkenstreifen dann mit Küchenpapier abtupfen. Anschließend die Streifen so hinlegen, dass sie sich jeweils überlappen. Dann könnt ihr sie später auch gut einrollen. Nun die Streifen mit Frischkäse bestreichen. Passt hierbei dabei auf, dass euch die Gurkenstreifen nicht verrutschen. Dann mit Salz und Pfeffer, der Putenbrust, der Paprika und dem Salat belegen. Wenn ihr alle Zutaten darauf verteilt habt, könnt ihr mit dem Einrollen beginnen. Achtet hierbei darauf, dass ihr die Gurkenscheiben eng einrollt. Das ist etwas friemelig, aber das Ergebnis ist dann umso schöner. Dann mit einem scharfen Messer vorsichtig in Stücke schneiden. Die Stücke sollten etwa 3 bis 4 cm dick sein. Am Ende könnt ihr das Gurkensushi noch mit weißem und schwarzem Sesam bestreuen. Ihr solltet das Gurkensushi am besten direkt nach der Zubereitung essen, da die Gurken nach einiger Zeit weiter Wasser lassen. Gebt dem Video doch gerne einen Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal für mehr gesunde Rezepte. Hier seht ihr noch die ungefähren Nährwerte für das gesamte Gurkensushi. Die Nährwertangaben variieren, je nachdem, welchen Belag ihr wählt.